In der Stille des Abends erheben sich die Flammen zu einem sanften Tanz. Ihr Flackern wirft Muster an die Wände, die Geschichten erzählen. Geschichten von Geborgenheit, von Zusammenkunft, von jener stillen Faszination. Das Feuer kennt keine Eile. Es folgt seinem eigenen Rhythmus. Und während wir zusehen, spüren wir, wie es uns berührt, uns für einen Moment verzaubert. In diesen Momenten ist Feuer weit mehr als nur Licht und Wärme.